Als die Nazis die Kommunisten holten, habe ich geschwiegen. Ich war ja kein Kommunist. Als sie die Sozialdemokraten einsperrten, habe ich geschwiegen. Ich war ja Sozialdemokrat. Als die Nazis die Gewerkschaft holten, habe ich nicht protestiert. Ich war ja kein Gewerkschafter. Als sie die Juden holten, habe ich nicht protestiert. Ich war ja kein Jude. Als sie mich holten, gab es keinen mehr, der protestierte. Ein Gedicht von Martin Nehmüller, Edith O. Ein Gedicht von Martin Nehmüller